D'Migros hat's eifach gmacht. De Finn, also de Miep Miep, isch jetzt offiziell als Plüschtierli dusse. Ich bin 22, ich freue mich über das Plüschtierli mehr als keine Ahnung was. Tränen sind geflossen, alles geflossen. Ich sag ehrlich, ich bin ehrlich, okay? Was für Zwiebeln geschnitten. Ja, ich habe den Trailer angeschaut und ich habe gedacht, what the fuck? Zwei kleine Plüschtierli bringen mich zum Heulen. Bis zum geht nicht mehr. Aber ich will den. Schaut mal, wie hart. Wow. Hey, wehe, ich laufe morgen im Migros und die sind alle ausverkauft. Migros, ich komme höchstpersönlich Hauptsitz. Ich klopfe, ich will einen. Ich bin eigentlich nur noch die andere, also die Eli, Lea, wie heißt sie? Scheiße, ich habe den Namen vergessen. Jetzt müssen wir eigentlich, ihr müsst sie einfach rausbringen. Jetzt, dann haben wir so ein Bärli, you know? Migros weiss halt schon, wie Marketing geht. Ihr habt schon, oh, Migros, Props. Props sind, glaube ich, überall verteilt auf jetzt irgendwelche Sachen, auf so Toblerone, auf, nein, Toblerone glaub's nicht. So auf Migros-Produkte haben sie überall so draufgemalt, Bro. Give me that shit, what the fuck? Migros, nimm Karte da, piep, piep, piep. Mann, ich sag's euch, wisst ihr, wenn ich in Migros reingumpe? Genau so, ich muss kurz aufstellen, so. Oh shit, oh fuck. Schreibt mir mal in die Kommentare, wer geht sich den